So, da wären wir auch schon wieder. Ja, ich habe gerade vorher noch im letzten Part Dietrich gefunden. Und darum werden wir gerade mal unser erstes Schloss da aufschliessen. Ja, mit Maus, Rotate the Lock, bla, viel. Egal, das muss ja nicht kümmern. So. Pam. Jetzt haben wir dann Magier da rein. Der hat jetzt da 25 Gold, nicht schlecht. Zwei Magicka-Tränke. Ja, ziemlich geile Mütze für den Anfang, die werden wir gerade anziehen. Increases your Magicka bei 30 Punkten, das haben wir schon 60 Punkte mehr, wenn ich das richtig check. Und da Magicka regenerates 50% mehr. So schnell, nein, schneller, so. Dann haben wir da noch einen Zauberblitz, ein paar Gold und nochmal einen Heiltrank. Das ist doch geil für den Anfang. Ziehen wir gerade unsere Mütze da an. Hey, yo. Sehen wir gerade, wie wir aussehen, so. Ich bin der Mützenman. Mützenman, Mützenman. Da haben wir noch ein besseres Schild. Take it. Da können wir das andere gerade wieder fortrühren da. Wo haben wir es gehabt? Das da. Aber es wiegt ein bisschen weniger. Na komm. Wir haben später noch genug Zeit, um uns dann wirklich so zu skillen, wie wir wollen. History of the Empire interessiert uns wahrscheinlich nicht so viel. Aber ich nehme es mal mit, falls ihr mal plötzlich das Gefühl habt, ich sollte das mal irgendwie take, irgendwie zusammenfassen oder weiss ich was. Ich hoffe es mal nicht, das würde mich anschiessen. Aber egal, das ist das Buch vom Drachenblut. Was das ist, werden wir später noch erfahren. Auf jeden Fall, wir hängen jetzt weiter. Ja, komm schon mit. Da machen wir zu, da ist nichts. Da ist nichts. Tu, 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 tu. Ah, da ist auch Blut. Da haben wir einen, hast du so einen Sturmklock-Soldat da. Sturmmäntel heissen die auf Deutsch. Hab ich auch schon gesagt. Wir gehen mal da durch. Also eben, ich kenne die meisten Quests eigentlich schon, aber ich tue nichts verraten an vorher. Oh, was willst du genau da? Hey, Kollege. Lass mich in Ruhe. Gesicht. Tschüss. Warte, ich habe dich noch nicht ausgeraubt. Komm da hin. Yeah. Was haben wir da? Viel haben wir. Ein Bogenhammer. Ein bisschen Schutz da. Nein, brauchen wir nicht. Häng's da, komm. Stirb! Ja, die Flammen sind am Anfang ganz schön cool, hä? Noch einen langen Bogen brauchen wir nicht. Sonst haben wir gleich zu viel, was wir mittragen. Komm da hin. Shut up. Ich hab keine Magie. Okay, ich habe gerade meinen Kollegen auch noch umgebracht. Und mich auch fast. Burn, baby, burn. Da hätten wir so einen Iron Warhammer. Also zwei händige Waffen. Die ziemlich viel Damage macht. Ich nehme die mal mit. Und dann auch wieder, ja, Stormcloak-Zeug halt. Brauche ich nicht. Da haben wir noch ein Pfeil. Brauche ich fürs Erste. Haben wir immerhin mal so einen Pfeilbogen, nochmal Pfeil. Sonst eigentlich nicht so viel. So. Weiter geht's. Komm da. Ja, ich weiss, hurry, komm, mach. Go! Ich kann nicht von dem Drachen da zermanscht werden. Gump, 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 yeah. Also Magicka habe ich mir das Gefühl, ist schon fast unendlich gross. Wir müssen schauen, das ist unser Skill-Menü. Da sehen wir schon, wir haben schon 180 von 100. Also es ist doch 80 mehr gewesen, nicht zum 60. Nicht schlecht. Da geht's nicht weiter, wirklich. Was hat's da? Skelett. Und ein bisschen Münzen. So. Mit 13 Gold mehr. Easy. Was hat's da unten? Schnell speichern. Durch. Oh fuck. Gut, ich glaube, wir lernen schnell einen neuen Zauber. Nämlich da, Sparks. Das sind Blitz. Die können wir jetzt auch da im P, so im P-Menü. Destruction, der Zerstörungszauber. Und mit F können wir es auf Favoriten setzen und mit Q die öffnen. So, ich glaube, dann tun wir mal ein bisschen mit Blitz ein bisschen rumschiessen. Da weg! Tschüss! Haha, ich bin mächtiger Zauberer da. Komm, geht weg. Gesichters. Dankeschön. So, die haben jetzt so ein bisschen Spinnengift. Das sollte das aber nicht stören für den Moment. So. Also, wir werden jetzt so ein bisschen auf Kampfmagier wahrscheinlich skillen. Habe ich das Gefühl. Und Bogenschütze eher weniger, weil es einfach zu wenig Schaden macht, habe ich gemerkt. Bei meinem anderen Charakter. Ja, der Rest lassen wir, glaube ich, mal sein. Es ist nicht zu viel noch. Psst. Babu. Sch, sch, sch. Sch, sch, sch. Was ist das? Nichts, okay. Komm, du Typ, komm. Ich habe Lust, ewig zu warten auf dich. Ja, wir sehen schon episch aus irgendwie. Haha. Voll wie ein Indianer irgendwie so. I'm a lonesome Elb. Du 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 du. Du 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 du. Oh yeah. Ach, du kommst langsam. Hallo? Hm. Nee. Gut, gehen wir ohne ihn weiter. Also wenn der irgendwie sich festgepackt hat. Oh. Dings ist. Sie sagt Energie. Das heisst, ich kann nicht mehr lange rennen. Und all das Zeug. Aber ich glaube, ich kann euch gerade jetzt einmal den Zweihänder demonstrieren. Nämlich den da. Genau, R to ready your weapon. Was haben wir denn da? Nochmal ein bisschen Münz, ein bisschen Wein. Immer gut, nehmen wir ein bisschen Wein mit. Eilelelele. Komm, da gehen wir weiter. Oh! Das sieht mir nach einem Bär aus. Sali, du? Ist kein Wagen. Bäm! Unser erster Finish Move. Ah, der Bär ist down, habe ich das Gefühl, hä? Was ist das da? Hm. Oh shit, der Drache, komm. Beeilung. Pff. Ja, ich spiele ein bisschen Fußball da mit unserem toten Kollegen, wo wir nicht wissen, wer es ist. Und kommt einfach mal ein bisschen raus. Ich glaube, da ist der Ausgang. Ja, voll. Du Skyrim. Und das ist so ein Zauberstab da. Ha. Hm. Ja. Oh, haben wir bestellen. Easy. Mhm. Okay. Oh, easy. Okay, wir sehen uns. Tschüss. Ist gern geschehen. Also, er hat gesagt, wir rennen jetzt ihm vorbei, wie er es gesagt hat. Er hat gemeint, ja, er hat es nicht ohne meine Hilfe geschafft da rein. Obwohl ich einfach vorausgesäckelt bin und alle Gegner umgebracht habe. Nein, im Ernst. Eben, tun wir noch ein bisschen Blümchen pflücken, wie es gerade so schön ist. Auf jeden Fall. Wo bist du? Hm. Okay. Und jetzt hat er uns auch gesagt, wir sollen uns der Rebellion anschliessen, weil quasi ja ein bisschen Pilz, uns da die Kaiserlichen, wie es heisst, wollen umbringen. Und darum eben ist es ganz gut, wenn wir uns der Rebellion anschliessen, wir können auf so einer Stimme wie dich zählen, so in dem Stil. Aber was ich vorher wollte sagen, eben, er hat Verwandte im nächsten Dörfli. Das sehen wir da auf der Minimap, der World Map. Ja, das ist Skyrim. Und ja, ihr seht, es gibt ziemlich viel zu entdecken. Nicht schlecht. Und auch jetzt Nebel ist, würde es in die anderen Länder gehen. Und wir müssen da bei das Dörfli. Dort hat er irgendwie, was ich glaube, Geschwister. Ja, okay. Und ja, es ist ziemlich lieblich gestaltet da, die Gegend. Wir laufen jetzt auch mal da hoch. So sehen wir übrigens von hinten aus. Da haben wir einen Fuchs. Was willst denn du da, Kollege? Fuchs da. Ist nicht gut. Was ist denn du? Was bist du? Hund? Hm. Ich glaube, wir haben da gerade einen Jäger gesehen. Hey, Sali, du. I've been hunting and fishing in these parts for years. For years. Ja, bist du auch ein Elf? Kann das sein? It's not like my poaching is. What do we have got for sale? Ja, also Items, die da oben sind, gehören ihm und Items, die da unten sind, gehören mir. Also uns. Was hat er denn? Super. Look. Bear Pelt. Nah. Ich glaube, die Pelz behalten wir. Tschüss. Until next time. Until next time. Das Zeug tun wir mal wieder auf den Rücken da. Ein Has. Haha, ein Has. Ich glaube, wir sind gerade nicht auf dem Weg zum Dorf, aber es macht gerade ein bisschen Spass, einfach rumzuschauen wieder. Noch etwas, also die Zeichen, die ihr da oben gesehen, ich kann es jetzt nicht gerade zeigen, weil ich keine Maus habe. Dort, wo Eis dort steht, da sieht man was so eigentlich am nächsten liegt, wo man noch entdecken könnte. Weil eben, es gibt nicht nur Städte zum Entdecken, sondern auch viele andere Sachen. Zum Beispiel da hinten, das wäre eine Mine. Gehen wir vielleicht später noch an. Ah, weiss nicht, mich nimmt jetzt mal Wunder, wo der Weg anführt. Die Quests können wir später noch machen. Jetzt können wir einfach mal ein bisschen drauf lossäckeln und mal den ersten richtig Save machen. Ja, das ist mein Quest-Journal mit E. Genau. Im Moment haben wir noch keine Quests. Dafür tun wir noch etwas saven. So. Gehen wir ein bisschen da hoch. Yes, komm da hoch. So. Wer bist denn du? Sally? Wow. Schau, ich kann das auch. Wieso? Was machst du, wenn ich näher komme? Hm? Das ist super. Tschüss! I'm a superhero. Bitch. Wow. Hey, was willst du? Ich habe da die coole Waffe, die alles fertig macht, was sich mir in den Weg stellt. Also komm. Tschüss. Also nur gemerkt, bei der Einhandwaffe geht es nicht so schnell zum Leute umbringen. Und da hätten wir bessere Rüstung. Ja. Aber einen besseren Bogen, allemal. Hm. Gut, weißt du was? Ich lade gerade meinen alten Bogen da. Den kannst du immer brauchen natürlich. Der hat 6 und der hat 8. Tschüss. Was haben wir da? Warrior. Hm. Wir haben das ein Block verbessert und sind fast eine Stufe schon aufgestiegen. Super. Dann haben wir da so ein Diamant. Mäßig. Nicht schlecht, 53 Gold. Potion of Minor Magicka, wieder eine Magicka. Ladestation. Nein, doch, Geld ist immer schön. Was ist das gewesen da? Oh, so rattenmässig, so grusiges Viech. Und was ist mit dir da? Oh, du hast nicht eine schlechte Waffe. Du. 9 Gold. Dietrich. Hm. Ich weiss nicht, wie viel macht meins im Moment da? Jetzt ist 6 und 6. Und der Bandit hat 7. Die Schuhe machen mehr als meine. Okay. Und das 6. Hm. Ich weiss nicht. Ach komm. Meine Uniform sieht besser aus. So, zuerst mal Weapons. Mein macht 20. Und der 18. Na komm. Nimm's wieder. Mein ist besser. Okay, wir sehen uns im nächsten Part und in der nächsten Aufnahmesession von meinem Let's Play. Einen schönen.